ja schönen guten abend zusammen ich hatte jetzt gestern mit einer sportkameradin gesprochen sagt sie zu mir steffen du hast lange nichts mehr auf deinen status gepostet dann mache ich heute mal wieder spiele jetzt mit meiner mundharmonika für euch das lied der junge von st pauli der junge von st pauli der hat die welt gesehen in jedem fernen hafen wollte er vor anker gehen die sehnsucht trieb ihn weiter er glaubte an sein glück doch es führten alle wege nach st pauli zurück rück schönen abend noch ciao